Das Mauer wird zählen. Das ist kein Treffer-Feedback, das macht keinen Spaß, ich fliege gerade ab. Ich fliege gerade ab, ich fliege die Katze. Ich fliege die Katze. Oh, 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 oh! Oh, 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 oh! Ich bin gar nicht. Wow, wow, wow. Ich weiß, ich bin falsch hier, das heißt, ich bin gelandet. Ich weiß nicht, ob ich Freund oder Feind. Okay, aber Feind. Aber trotzdem, es fühlt sich nicht gerne an. Die Kills, auch wenn ich grad abgeben. Ich wollte ja verfehle ich. Oh, scheiße. Ich hab ihn. Oh, das ist ja noch mehr. Das sind ja tausende Leute, was geht denn hier ab? Oh, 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 oh. Wo war das da drin, da drin? Da drin ist Party, Digga Ja, ich hab einen Oh, von rechts! Hinter dir, Junge, da oben auf den Berg! Ah! Aber drei Stück mit dem Freak, der liegt unten Loll, ich hab sie alle genommen Hahaha Hä? So, hier war ja einer neben mir, what the fuck? Kann ich auch noch einmal auf den Panzer drauf? Yay! Und jetzt hol ich mir die anderen hier alle Werfen noch eine Granate im Flug Scheiße Das überlebe ich nicht Oh, ich hab ihn sogar! Ich hab ihn sogar, Digga Ich hab ihn, oder den Assist Von wo? Kleine Pappnasen hier Oh, Digga Tschüss Boah, die beiden, er hat ihn wiederbelebt Ich hab ihn wiederbelebt Ich hab ihn sauber Ich hab ihn sauber Geil Digga, wie gut sieht er mich? Yay! Hahaha, ihr kleinen Noob-Kinder Ihr trefft mich mit der Scheiße Nicht die Versage, Alter Tornado! Tornado! Leute, wir sehen Tornado Ich muss sterben Und da kann man jetzt rein, oder was? Also, man kriegt jetzt hier schon Störungen vom Hut Boah, wie viele da reingehen, Alter Komm, komm, komm Nein, töte mich nicht! Kleines Arschloch, Mann Ich will doch einmal in den Tornado einmal rein Oh ja, die Grafik wird schon krass Umso näher was ist Digga, Mann, halt deine Schnau... Einmal in diesen Bierwischsturm rein Kostet es, was ich wolle Boah, Yes! Oh, Scheiße! Nein, ich dachte, ich hab Unterkombat Komm wieder her, wirbel Sturm Okay, das sieht schon geil aus Sag mal, was willst du? Dreckiges Fake-Presse, Junge! Du fangst mich ab, Alter! Oh, Scheiße! Ah, Digga Hier bin ich im Tripster Schade Säuber seuhaunt Oh Scheiße, noch eine! Oh, das war krass. Eine Siegung. Wie gesagt, man muss das Spiel ganz anders machen.